Ich weiß noch genau, wie ich letztes Jahr an Silvester den ganzen Tag in meinem Bett lag und darüber nachdachte, was ich mir für 2014 vornehme. 2014, die Chance, meine Vorsätze wahr werden zu lassen, die Chance, meine Träume zu leben, die Chance, Gutes zu tun, ein besserer Mensch zu werden, alle Wünsche zu erfüllen, gesund, zufrieden und vor allem glücklich zu sein. Kurz nach Mitternacht saß ich noch immer in meinem Bett, das Feuerwerk leuchtete am Himmel und mir lief eine Träne übers Gesicht. Ich erinnerte mich daran, dass es jedes Jahr das Gleiche ist. Man nimmt sich etwas vor, hält es die ersten paar Tage durch und lässt es schweifen. Und warum? Weil man nicht an sich selbst glaubt und sich dann einredet, dass man dann halt morgen, nächste Woche oder nächsten Monat von vorne beginnt. Aber vielleicht ist es viel einfacher, als wir denken. Vielleicht sollten wir nicht immer darüber nachdenken, was wir im neuen Jahr alles ändern sollten. Warum nehmen wir uns eigentlich nicht einfach mal vor, wir selbst zu sein, uns bedingungslos zu lieben und akzeptieren, uns mit dem zufrieden zu geben, was wir haben, was wir können und wer wir sind. Auch wenn ich dieses Jahr viel erreicht habe, wie zum Beispiel die Examensprüfungen, der Einstieg in den neuen Job, meine erste eigene Wohnung und ich unter anderem meinen großen Traum verwirklicht habe und endlich nach Schweden und Norwegen gereist bin, nehme ich trotz allem zum allerersten Mal nur einen einzigen Vorsatz mit ins Jahr 2015. Mich, mein Leben und das, was mich umgibt, so zu lieben und zu schätzen, wie es ist und nicht immer danach zu schauen, was man ändern kann, sondern mit dem zu arbeiten, was man bereits hat. Like a ghost, I saw you flying away. Last night in the rain, with those words you called me those. In the first I didn't know what to say. I didn't know what else to do. Hi, Annie, ich hoffe, dass es schön ist. Das ist schön.